Back, dor drin. Aha, dor je. Haben mer dor widder e Kneipe. Hallo. Moment. Was brauchst du? Hey, ich rede mit dir. Jetzt mal ein Weißbier. Peace out. Zehnmal. Sie meint, sie sagt es keinem. Aber ich trau ihr nicht. So, mal, is dor griebig. Der pennt seinen Rausch aus. Hey, lass mich nicht alleine trinken. Trink mit. Nee, Mann. Zum Penner trink ich nix. Wir starten. Bedbug muss das packen. Ich setze eine ganze Menge aufs Spiel. Wer weiß, ob er dem Job gewachsen ist. Er ist der leichteste Weg rein. Ich hoffe, das bringt ihn nicht um. Position gehen. Wo gehn du hin? Ich weiß nicht. Scheiße, 300 Meter. Wo is denn das? Da hat man eine Untersuchung. Und ich glaub, da waren wir schon mal drin, oder? In dem Viertel. Wo wir durchgeschlichen haben. Ja, gut. Wobei, weil er grad da is, der Sauhorn. Hat er ein Problem? Nee, gut, ja. Ich muss irgendwie in dieses Gebäude und nahe bei Bedbugs Signal bleiben. Oh. Bricht die Verbindung ab, gerät das Werk in Panik. Und das darf nicht passieren. Was ist los? Ja, du lieber Gott. Freunde, möcht nicht streiten. Ich komm in Frieden. Im Moment noch. Ich hab einen echt guten Tag. Pass auf, da geht's nicht rundum. Ich bin nicht vom Tisch. Ist mir doch egal. Da hinten, da die drüber kommen, aber das wird nix bringen, oder? Wobei, das ist ein bisschen besser. Mit dem Stapler. Könnte allerdings gleich heikel werden. Ja! Ja! Ja, ich hab was gesehen! Da drüben! Jo! Wer ist da, verdammt? Ja, du hast gesehen, ach so. Den Toten hat er gesehen. Fuck! Ich hab hier einen Toten wie? Mit uns legt sich keiner an! Findet den Arsch! Der geht nirgendwo hin! Findet ihn! Pass auf, die haben wir zur Strecke gebracht, da sucht noch einer rum. Dieser Schnüffler. Wobei, Spaziergänger. Ja? Bist du soweit? Ja. Wo bist du? Nah genug. Los. Mein Finger liegt auf der Play-Taste, für den Fall, dass du mich verarschst. So, der Bedbug wird lokalisiert. Wenn die mich schnappen. Er traut dir. Das hast du gesagt. Was ist auf Ireks Etage? Ich weiß es nicht, Mann. Zimmer. Es gibt ein Zimmer, in das Irek niemanden reinlässt. Heute gehst du da rein. Keine Chance. Geht nicht. Hör mal. Das ist so eine Art Sicherheitstür. Kein Problem. Bring dein Handy in die Nähe. Du gehst in das Zimmer. Ich bin kein Spitzel. Ich red nicht mit Bullen. Gut. Ich bin kein Bulle. Ja, Mann, wie schaut's denn aus? Ich hab so Schiss, Mann. Hör einfach gut zu und beweg dich, wenn ich es sage. Ich passe auf dich auf. Okay, okay. So, jetzt muss ich den da durchlotsen, oder wie? Oh Gott. Ja, pass auf, der Gangster steht da vorne rum. Scheiße. Und? Vorwärts, Marsch. Okay, jetzt. Los, los. Aber hurtig. Bevor se dich schlung. Ich sollte nicht hier sein. Oh, fuck. Oh, fuck. Ruhig. Wie alt bist du? 19. Ich bin 19, Mann. Scheiße. Du bist ja ein Kind. Grandma sagt, dass ich immer groß für mein Alter war. So, jetzt gehn mer am besten vielleicht da rein, ha? Desig. Vorwärts. Okay. Okay, los. Bewegung. Ja, Mann, geht schon. Ich will das nicht tun. Ja, dann lieber gut. Das ist irre. Pass auf, er sitzt da. Da steht einer rum. Das ist es nicht wert. Der kann den ablenken. Der da draußen. Fuck, Mann. Jetzt, los. Fuck. Warum hängst du mit diesen Arschlöchern rum? Das ist meine Familie. Naja, dachte ich. Mit sowas verschwende ich meine Zeit nicht. Hast du Familie? Ja. Kinder? Nein. Du? Wahrscheinlich. Oh, Scheiße, Mann. Bring mich nicht zum Lachen. Ja, könnte schlecht enden. Pass auf, jetzt gehn mer da her oder auf die andere Seite? Fuck, Mann. Wobei, ich glaub, da ist besser. Los, los. Ja. Kopf runter. Das ist irre. Pass auf, da hat meine Cam. Was ist das für ein Scheiß? Ich will das nicht tun. Los, schnell. Leck mich doch. Ist nicht mein Problem. Verfickt, was ist das? nicht wert. Ich sehe besser meinen Namen. Okay, jetzt. Ich geh schon. Los, los. Ja, Mann. Ich sollte nicht hier sein. Da san mer schon mal. Mit sowas verschwende ich meine Zeit nicht. Jetzt, los. Siehst du die Tür? Heftige Schlösser, Mann. Geh nur nah genug ran. Nur Iraq kann da rein, Mann. Warte eine Sekunde. Ich brauch kurz deine Kamera. Okay, Männer, wir sind online. Der Computer ist da. Also, warum machst du das, Mann? Das ist nicht deine Welt. Das ist kompliziert. Wir haben viel Zeit. Iraq war an etwas beteiligt, das meine Familie angeht. Ich will Antworten. Ist gar nicht kompliziert. Entriegeln, oh Gott. Mann, kann wieder dauern. Du rundum bist. Schon. Komm schon, ich kann hier nicht bleiben. Augenblick mal. Das war so nicht vorgesehen. Oh Gott, schau mal die so. Ich sag's dir, Mann, ich sag's dir doch, keiner außer Iraq. Ruhe. So, jetzt muss ich, wo muss ich denn hin? Gott noch rum. Das war das da. Das geht nach ummert. Scheiße. Wie komm ich jetzt um, hä? Jetzt aber. So, jetzt fällt mir grad noch. Auf einer Seite ist off, gell? Jetzt haben wir ihn. Die Kamera wird bereits benutzt. Ach so. Der Computer ist da. Scheiße kalt, Mann. Ja, um die Server zu kühlen. Junge, das ist echt mal krasse Hardware. Da, geh da hin. Ich vermute mal, der Bedbug ist gleich tot, hä? Wenn sie ihn erwischen. Beweg dich nicht. Nein, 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 nein. Warte, das ist nicht genug. Geh zurück. Trevor, was soll der Scheiß? Ist nicht so, wie es aussieht. Wonach sieht's denn aus? Weil für mich sieht das nach einem übelst krass verfickten Verrat aus. Mann, wie kommst du überhaupt hier rein? Hey, warte mal. Ich liebe dich, Mann, das weißt du. Wer hat dich gekauft? Quinn? Nein, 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 warte mal. Lüg mich nicht an. Lüg mir bloß nicht ins Gesicht. Das dafür, dass ich dich reingeholt hab? Komm, Cos, wir sind Familie. Du weißt, ich war's nicht. Er hat mich gezwungen. Fick noch mal. Er ist ganz nah. Nein, nicht da runter, Cos. Nicht da runter. Geht da runter! Findet den Pisser!